Hey Leute, was geht? Ich bin's wieder, eure Becky, und ich bin wieder am Start für euch mit einem neuen Video. Ich bin heute am Start für euch mit meinem eigenen Weihnachtsschnabberpulli. Ja, vom letzten Jahr. Wer hat den von euch auch? Der kommentiert mal mit einem roten Herzen. Auf jeden Fall habe ich dieses Video schon seit Wochen geplant, weil es dauert ja immer, bis es ankommt. Und einige Sachen dauern sehr lange, weil die extremst gehypt worden sind, vor allem auf TikTok. Und darum geht es vor allem. Wir testen heute virale TikTok-Fidget-Toys. Sind sie das Geld wert oder eher Schrott? Und sollte man lieber nicht holen. Wir testen das Ganze. Ihr könnt es auch gerne entscheiden in den Kommentaren. Ihr glaubt nicht, was dabei ist, Leute. Es ist eskaliert. Aber ich habe eine Entschuldigung dafür. Erstmal steht Weihnachten kurz vor der Tür. Und zweitens, es wird wahrscheinlich das letzte Fidget-Toy-Video in diesem Jahr sein. Also wird nochmal so richtig reingehauen, okay? Lasst mal unbedingt einen Daumen nach oben, damit ihr auch euch total auf Weihnachten freut. Und Bernhard wieder am Start sein soll, mit einer Weihnachtsmütze vielleicht. Er lebt noch, ja? Soll er hier chillen auf dem Sofa oder so in der Ecke? Aktiviert unbedingt die Glocke, falls ihr es noch nicht getan habt, weil dann verpasst ihr kein neues Video, Leute. Weil jeden Tag gibt es ein neues Video. Ist wie ein Adventskalender hier. Und ich würde sagen, let's go. Wusch. Kommen wir zum ersten Fidget-Toy, was ich schon öfters mal auf TikTok gesehen habe. Und zwar geht es um dieses Pop-It-Spiel. Ihr kennt das ja wahrscheinlich in diesen Standardformen. Entweder so ein Rechteck oder so ein Kreuz und so. Jetzt haltet euch fest, was es gibt. Und zwar das Ganze in super süßen Formen mit Würfeln. Ja, mit den Würfeln. Aber es gibt noch ganz viele andere Formen. Und unter anderem auch das hier, was man zu dritt spielen kann. Ist das jetzt eine Mickey Maus oder ist das auch ein Bär? Ich weiß es nicht so ganz. Aber hallo, in Regenbogenfarben. Plus, ja, 3 Würfel. Das ist so cool. Das fühlt sich relativ stabil an. Also, ich würde sagen, das fühlt sich sogar besser an als dieses Rechteck, was ich hatte. Und es ploppt schön. Mag ich. Tada. Jetzt mal eben umdrehen. Und hinhören. Ich liebe das Geräusch. Oh mein Gott, 2 vergessen. Sorry. Kommen wir jetzt auch schon zum nächsten, was ich auf TikTok entdeckt hatte. Und ich glaube, ihr bestimmt auch schon mal, weil das Ding ging einfach viral. So viele haben darüber geredet, weil das Ding einfach gigantisch ist. Wer braucht so ein Among Us Pop-It, das so groß ist? Ich auf jeden Fall, denn ich hab's mir geholt. Für euch. Weil ich weiß, das Ding ist super teuer. Also ehrlich jetzt, es ist viel zu überteuert. Das ist meine Meinung. Weil das ist einfach nur irgendwie so ein Gummiteil einfach. Also mal ganz im Ernst. Das Päckchen war echt schwer diesmal. Ich habe mich erst schon gewundert, was es ist. Aber es schimmerte so ein bisschen durch und dann hat es gleich Klick gemacht. Okay, der Crewmate ist angekommen. Und jetzt packen wir ihn endlich aus. Ich komme auf dieses Gewicht nicht klar. Aber der sieht wirklich so aus wie in den TikToks. Wow, sind das viele Pop-Its. Und mal gucken, ob die gut ploppen. Die lassen sich auf jeden Fall gut eindrücken. Aber wozu brauchst du so einen riesen Pop-It? Willst du das an deinen Schulranzen machen und damit rumlaufen? Alter, das zieht dich nach hinten, Mann. Du fällst um, ey. Kann man auch schon als Badematte benutzen, oder? Das ist so groß. Hört sich das wenigstens gut an? Also es fühlt sich normal an, wie ein Standard-Pop-It. Okay, der letzte hörte sich gut an. Aber, ja, ist ganz normales Standard-Pop-It, aber in XXXXL. Boah, ich habe jetzt völlig übertrieben. Also, ich glaube, mehr toppen kann man einfach nicht. Dann, worauf ich gestoßen bin, das öftere Mal auf TikTok. Allein wenn man mal Fidget Toy irgendwo eingibt, stößt man auch meist in der Regel irgendwie darauf. Und zwar, es gibt eins, das so aussieht wie eine Switch. Leute, ernsthaft? Es gibt ja diese Controller, aber es gibt auch eins, was so aussieht wie eine Switch. Hier ist die im Switch-Design. Ja, die lassen sich eigentlich gut eindrücken. Ich finde es auch nicht schlecht, dass da ein paar Buchstaben drauf sind, weil es fühlt sich nochmal anders an. Also die Tastatur haben ja mittlerweile schon relativ viele, aber das hier, also das mag ich irgendwie. Echt cooles Fidget-Toy. Dann was Neues, worauf ich gestoßen bin des Öfteren, und zwar das hier. Habt ihr das schon mal gesehen? So ein, sieht ein bisschen aus wie ein Hundespielzeug. So ein Squishy Pop-It Ball, Würfel, Flummi-Ding. Ja, man kann so viele verschiedene Sachen damit machen. Aber ich fand, das sah mega interessant aus, dass ich das einfach mal für euch ausprobieren wollte. Ja, also die Farbe, darüber kann man sich, glaube ich, streiten. Grün mit rosa, weiß ich so recht. Und was ist das, so ein Gelb? Ja, also hätte ein bisschen schöner sein können, aber dafür feiere ich den Ball irgendwie. Also der ist echt cool. So ein Fidget hatte ich auch noch gar nicht. Der ploppt so toll. Ey, der ploppt sogar besser als so ein Pop-It. Also, der hat den TikTok-Check bestanden. Und natürlich Weihnachts-Fidget-Toys.
Ich habe so viele schon vor Weihnachten gesehen, dass ich mir dachte, oh mein Gott, die muss ich auch haben. Und zwar schaut die euch einfach mal an. Die hat eine ganze Sammlung, die so süß aussieht. Irgendwie mag ich die Poppets. Hallo, Weihnachten und Poppet. Das ist voll interessant. Solche Handschuhe sogar von Santa. Becky gleich nachgeguckt und gefunden. Hier ist der Weihnachtsbaum. Hier seht ihr auch nochmal die Farben besser. Findet ihr die nicht ein bisschen weird? Also, ich weiß nicht so recht, was ich davon halten soll. Was ist das? Was macht da braun drin? Oder soll das die Äste sein? Ich habe keine Ahnung. Die Farben finde ich nicht so schön. Und ja, das fühlt sich irgendwie so richtig dünn an. Man muss auch sogar hier fester drücken. Also, das ist nicht so ein gutes Poppet. Ploppt wenigstens einigermaßen gut, aber es ist nicht mein Lieblingspoppet. Aber den finde ich auf jeden Fall so viel besser. Der glänzt auch ein bisschen. Der lässt sich besser eindrücken und ist auch ein bisschen stabiler. Das ist süß gemacht hier. Dass da noch so eine Schlaufe dran ist. Und eigentlich sieht der echt süß aus. Aber das hier, was ist das? Was ist das? Warum ploppt das auch nicht so schön? Das kann nicht ploppen. Kann einfach nicht ploppen. Kannst du dran rumdrücken. So ein bisschen an wie der Tannenbaum. Also ein bisschen schlabberig. Aber dafür mag ich die Form hier. Passt genau zu meinem Finger. Aber dafür ist das Design von dem Handschuh eine 10 von 10. Und hier ist die Nikolaussocke. Und hier ist die Weihnachtsmütze, die ich auch wieder ein bisschen süßer finde. Etwas, worauf ich so gespannt bin. Und oh mein Gott, ich glaube, das ist so das Highlight mit diesen Riesen-Crewmate zusammen. Diesen Kopfhörern. Ich weiß nicht mehr, ob die mir angezeigt worden sind mal oder ob ich darauf verlinkt worden bin auf TikTok. Wenn die noch einen coolen Sound haben, dann bin ich sowas von hyped. Wobei, ich habe da so ein paar Bedenken, aber die Katzenohren können leuchten. Ey, wie süß ist das? Wenn mir der Bass fehlt, dann bin ich sauer. Dann ist Becky sauer. Und hier sind sie. Ja, in real life. Allein die Verpackung ist schon mega süß. Aber jetzt muss es einfach nur auch gut sein. Also ich hätte eher gedacht, dass die kleiner sind. Ich bin wirklich positiv überrascht, wie groß das ist. Und die sind nicht wirklich zum Eindrücken. Kannst zwar draufdrücken, aber die ploppen nicht. Ich glaube, das ist mehr so Deko einfach. Und jetzt kommt der Moment, Leute. Wir setzen sie auf. Sie sind auf jeden Fall gemütlich, aber warte, ich sehe mich in dem kleinen Display, aber nicht in groß. Wie findet ihr, sieht das aus? Ich finde, die Katzenohren sind irgendwie viel zu nah beieinander. Findet ihr nicht? Also bei meinen anderen Katzenkopfhörern sind die viel mehr auseinander. Sieht mehr katzenmäßig aus. Aber das hier? Vielleicht liegt es auch an meinen Haargummis? Ich weiß nicht. Ihr könnt mal gerne entscheiden, ob die cute sind oder nicht. Wow, das hat Bass. Oh mein Gott. Hört sich ein bisschen gedämpft an, aber es hat Bass. Dankeschön. Dankeschön. Das hätte ich null erwartet, weil die meisten hören sich echt extrem blechig an. Kennt ihr das auch? Also, ich finde die ganz süß. Das mit den Ohren ist halt Geschmackssache. Aber ich bin gespannt, was eure Meinung dazu ist. Aber ich finde die echt nice. Squid Game Fidget Toys. Gibt's wirklich. Echt jetzt. Und ich habe sogar einen in der Stadt gefunden. Ja, okay, ist das jetzt so ein richtiges Fidget-Toy? Es war zwischen den Fidgets, okay? Und zwar, jetzt haltet euch fest. Und hier ist der Mini-Wächter. Ja, den gibt's tatsächlich. Ich habe den in Hamburg gefunden, halt in so einem Laden, wo die ganz viele Fidgets hatten. Zufällig, ich hätte jetzt nicht gedacht, dass ich das finde, was ich auf TikTok gesehen habe, aber habe ich gefunden. Und ja, der ist echt mini. Ich weiß jetzt aber nicht so ganz, ob das ein Fidget ist. Aber so ein richtiges Kuscheltier ist es jetzt auch nicht. Naja, du kannst vielleicht deinen Stress daran auslassen. Aber so gut verarbeitet ist der nicht. Da kommen ein paar Nähte raus. Lustiger Zufall. Erst im TikTok gesehen und dann auch noch gefunden. BTS Poppets! Und davon habe ich mir auch einen geholt. Und zwar mein Favorite. Na, welcher ist es? Könnt ihr es euch schon denken? Und hier haben wir Cookie. Das ist so cute. Auch noch die Farben. In so einem richtig schönen Pastell. Jetzt mal die andere Seite. Und die Farben sind einfach 10 von 10. Dann habe ich super süße Alpaka-Poppets gesehen. Ey, wie cute sieht das bitte aus? Die Augen und die Farbe und so. Aber ich bekomme natürlich wieder mal sowas. So eine wundervolle, schöne Farbe, die ich mir niemals ausgesucht hätte. Ja, meine Giraffe hier, aka Alpaka. Also,
Ich weiß nicht so recht. Also das Gesicht ist richtig cute, aber die Farbe. Von der anderen Seite haben die es noch nicht mal angemalt. Echt sad. Ich bin so sad. Lasst mich wissen, wie ihr die fandet. War es Schrott oder not? Was hat euch am besten gefallen? Und ja, ich würde sagen, wir sehen uns in meinem nächsten Video morgen. Ich habe euch so, so lieb. Bye!